geh runter. Flight slow. Flight slow. Genau, schön im Fahrkreuz. Die rechte Hand kommt jetzt am Schubhebel, nur drauf liegen lassen. Ja. Aufzeichnen. Flugzeug bleibt stehen. Ich bin auf 10. 200. Niedrigkurs. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. Set. Schubhebel zurück. Retard. Retard. Und die Schubumkehr. Retard. Umkehrer. Rip Dash. Das war's. Eine weniger. Ein Fokker weniger. Ja. Oder was war's, ein Dash? Ein Dash. Dash. Ja, dann ein Dash weniger. Sehr gut, ja, perfekt.